Ach komm. This is your place's call. 1 minute until the top of the show. This is the final call. Places, please. 1 minute until the top of the show. Places, please. This is the final call for places. We are live in 30 seconds. Proceed to places, please. We are live in 30 seconds. You are live in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Achtung, Achtung! Zulässige Personen und Fahrzeuganzahl an diesem Ort überschritten. Bitte räumen Sie umgehend das Gebiet. Attention please. Average number of individuals and vehicles is too high. Please clear the area. Achtung, Achtung! Zulässige Personen und Fahrzeuganzahl. Wer hat diese Scheiße gemacht? Riesenscheiße! Warum kommen noch immer mehr von uns? What the hell are you guys doing? Ich will die Hälfte von euch 2 Kilometer stadtauswärts haben. Jetzt, sofort, los! What the hell are you guys doing? Ah, da sind sie. Wir haben einen Überlebenden. Bitte fahren Sie direkt mit rein. Nimm sie mit! Ey, okay, stop! Was habe ich euch gesagt? Einer nach dem anderen. One after the other. One after the other. Jesus Christ. It's 20 people altogether. It's so fucking stupid.
nicht hier. Er ist oben auf der Brücke, im Regen. Komme. Ich bin vom Anna-Freud-Institut für psychologische Traumatologie. Wir werden jetzt versuchen, gemeinsam durchzugehen, was heute Abend passiert ist. Können Sie mir antworten? Ob ich rein statistisch noch mal sein Glück haben kann? Das kann ich Ihnen leider nicht sagen. Wer sind Sie? Ich heiße Claire. Ich spreche mit Menschen, die einen Anschlag überlebt haben. Sie machen das beruflich? Wir werden jetzt versuchen, Schritt für Schritt gemeinsam durchzugehen, was heute Abend passiert ist. An was denken Sie jetzt? Gehörte Ihnen? Die Frage ist doch, ob wir militärisch eingreifen. Oder soll das jetzt immer so weitergehen? Sie rauchen Zigaretten? Bei dem Wetter ist das nicht so eine gute Idee. Es ist eher eine Art Trick, damit man sich dann mehr wie in einem alten Film fühlt. Ein Stück weit nicht man selbst, denke ich. Rauchen ist verboten. Das hier ist auch verboten. Wo waren Sie denn? Hören Sie zu, ich bin nicht die Polizei. Wir forschen über die psychischen Auswirkungen der jüngsten politischen und sozialen Entwicklungen auf Leute wie Sie. Wir versuchen zum Beispiel zu verhindern, dass Sie starke psychische Folgeerscheinungen nach heute Abend haben. Wir planen auch eine neue Forschungsgruppe über den Untergrund, beziehungsweise... Hey! Ich komme gleich wieder. Bleiben Sie hier. Moment. Gehen Sie nicht, bitte ich. Jetzt haben Sie... Helfen Sie hier! Mir helfen! Er hat den Anschlag verübt! Er war's! Kommen Sie, da hinten sind jede Menge Einsatzkräfte. Gehen wir dahin. Hören Sie Den mich. Mann wieder gehen lassen! Sollte das doch überhaupt nicht! Geht's halt nicht! Steht da einfach da! Schaut sich alles an und lacht! Scheiße, ich wollte das doch nicht! Scheiße! Wo ich sie sehen kann! Okay. Alles klar. Was ist passiert? Er hat ein Massaker unten an der Brücke angerichtet! Haben Sie ein Massaker angerichtet? Sie haben uns verständigt. Ja, er hier wollte den anderen erschlagen. Der lacht doch schon wieder! Und keiner merkt's! Der lacht doch! Der lacht doch schon wieder! Der lacht doch! Der lacht doch! Und keiner merkt! Schauen Sie hin! Der lacht doch! Und keiner merkt! Schaut doch hin! Ich habe noch einen Patienten oben auf der Brücke. Ich würde da jetzt wieder hingehen. In Ordnung. Bleiben Sie in der Nähe. Haben Sie weitere Hinweise auf ein Vergehen als das mutmaßliche Lachen und sein Aussehen? Aurel anrufen.
Das Gericht konnte keinerlei Hinweise auf eine Verwicklung des hier anwesenden Ammar Kasim in den Anschlag auf eine Gruppe von etwa 20 widerrechtlich versammelten Personen feststellen. Die Gerichtsbarkeit und Untersuchung dieser mutmaßlich illegalen Versammlung fällt nicht in die Zuständigkeit dieses Gerichts. Der hier ebenfalls anwesende Hans Berger wird der Körperverletzung für schuldig befunden. Das Gericht verhängt eine Gefängnisstrafe von 4 Wochen. Verhandlung geschlossen. Sind Sie die Claire, die am Anna-Freud-Institut arbeitet? Woher wissen Sie das? Ich kenne die Mutter und natürlich auch den Bruder. Ein Elend. Wenn ich jung wäre, würde ich das nicht aushalten. Wir Jungen kennen das wahrscheinlich gar nicht mehr anders. Sie doch schon. Ich habe mich immer gewundert, dass Sie sich das so lange getraut haben. Diese Konzerte mit Ihrem Bruder. Hatten Sie keine Angst? Unsere Mutter glaubt eben noch wirklich an was. Was machen Sie hier? Seit 4 Stunden ist Sperrstunde. Ich war bei einem Einsatz. Es gab fast 20 Tote. Kommen Sie mal her. Stillhalten. Alles klar. Dann raus jetzt. Ab nach Hause. Licht an. Wally anrufen. Wally anrufen. Wally anrufen. Claire? Du bist noch wach. Was ist denn? Ich hab das hier. Vorhin bei einem Anschlag gefunden. Sag mal, ist das Ding immer noch kaputt? Das ist eine Hast Eintrittskarte du das für eine nicht reparieren Veranstaltung lassen? mit Menschen. Wann willst du Wally, die da war Anlage irgendwas und da ist fixen? irgendwas schiefgegangen. Es gab Willst fast du mich 20 nicht richtig Tote. sehen? Doch, genau. Ich will dich richtig sehen. Wally, ich habe heute über was nachgedacht. Krise. Du bist ja vollkommen geisteskrank. Ich habe Das es kannst du nicht überlegt. machen. Und wie, mit Aurel oder was? Ich überlege es ja nur. Das hier gibt es wirklich. Nee, auf keinen Fall. Wally, Claire, kannst du das bitte kann ich auf aufhören, gar so eine keinen Fall eindeutige machen. Meinung zu haben? Ich kann nicht Ich meine, richtig früher war nachdenken, das wenn doch du so schon eine komplett eindeutige gefährlich Meinung und hast. heute erst. Ein fucking Live-Konzert.
Entschuldigung. Mann, Claire, du hast einen super Job am Institut. Okay, du kannst dir kein Luxusleben im Wald leisten wie der große Trompeter, aber wir sind doch hier relativ sicher. Solange wir eben ein bisschen vorsichtig sind und keine geisteskranken Aktionen machen, wie zum Beispiel so ein... Claire? Ich kann dich nicht mehr sehen. Unsere Mutter sitzt ja auch da oben rum und hat ein Drohnenauge auf uns. Ach komm, eure Mutter. Die hat euch allein gelassen, als ihr 17 wart, um die Welt zu retten. Und bisher waren sie und ihre Kollegen damit verdammt unerfolgreich. Hey, Vorsicht. Claire, ich hasse dich, wenn du so bist. Ich überlege es ja nur. Machst du es nochmal an? Was machst du denn jetzt? Zähne putzen? Und du? Ich auch. Wartest du kurz, dann hole ich meine Zahnbürste. Mhm. Wie alt sind Sie? 36. Beruf? Ich wollte mal Lehrer werden, aber jetzt Digital Education Personnel. In den Altersstufen 6 bis 12. Also, es war Zufall. Die standen dahinter, die konnten nicht wissen, dass ich sie hören kann. Wie sieht Ihr Alltag aus? Ich verbringe meine Tage damit zu unterrichten. Also ich spreche in eine Kamera, ich halte virtuelle Prüfungen ab und so weiter. Und nachts, da schaue ich mir Bilder an. Von früher. Supermärkte. Vor allem Supermärkte. Es beruhigt mich einfach. Kühlregale, wie die Menschen davor stehen, überhaupt wie sie einkaufen, wie sie rumstehen, diese Wägen schieben. Wenn man weiß wie, dann findet man die unglaublichsten Bilder. Natürlich weiß ich, dass das Scheiß gefährlich war, aber das hat doch nichts geändert. Ich konnte einfach an nichts anderes mehr denken. Tags, nachts, immer. Ich habe mir Ort und Zeit aufgesagt. Ihr habt es nirgendwo notiert oder jemand anderem gesagt, sondern mir immer wieder vorgeflüstert. Wenn ich allein war. Einfach neben jemandem rumstehen. Dabei sein, wenn sich was verändert. Wenn sich ein Gesicht verändert. Ich habe sogar mal gehört, dass sich die Hauttemperatur verändert. Ich glaube, dass sich alles verändert, wenn Menschen aufeinandertreffen. Aber ich kann das nicht überprüfen. Ich habe auch keine Erinnerung von früher. Ich will mich da einfach umschauen. War diese Neugier sexueller Natur? Was? Sexueller Natur? Was soll denn sexuell sein? Ich habe seit einer Ewigkeit niemand mehr angefasst. Ich weiß noch niemals mehr, wie Menschen riechen.
in Erinnerung daran, wie sich Sex, also wie Sex überhaupt geht. Sie doch auch nicht. Niemand hat das. Ich konnte einfach an nichts anderes mehr denken, als dahin zu gehen. Einfach mit jemandem rumstehen und ein Bier trinken. Ja, vielleicht ging es dabei um Sex, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Es ist mir aber auch völlig egal. Ich wollte einfach mit ein paar Menschen am gleichen Ort sein, das Gleiche sehen, das Gleiche hören. Ist das Sex? Ja, ist das illegal? Sagen Sie es mir doch. Verhaften Sie mich doch. Ich kann nicht mehr. Jetzt drehen bitte. Weiter, weiter, weiter. Stopp. So. Claire? Sie müssen schon drin stehen bleiben. Was machst du hier? Zu ihr wollte ich. Sie ist ja jetzt da. Sie arbeitet hier. Darf ich jetzt gehen? Kann sie jetzt rauskommen? Nein, tut mir leid. Das kann sie nicht. Ich habe schon angefangen. Damit ist das schon protokolliert. Es ist jetzt gar nicht mehr nötig, wir gehen da nicht ins Institut rein. Nein, wie gesagt, ich kann nicht einen halben Scan machen. Die Person muss auch noch eine halbe Stunde hier bleiben. Und ich muss ein paar Standardfragen stellen. Sie kam unangemeldet, da muss das sein. Okay, passen Sie auf. Ich möchte nur 1 Minute mit ihr sprechen. Dann machen Sie ganz in Ruhe Ihren Scan, okay? Ich mache dann alles mit, wie Sie gesagt haben. Diesmal habe ich mich sowieso schon viel zu viel bewegt. Das wird eh nicht geklappt haben. 1 Minute. Sie müssen da drin bleiben. Nicht, dass Sie mir abhauen. Eine unvollständige Personalaufnahme kann wirklich Ärger machen. Bist du diesen gefährlichen Weg gekommen? Alles Gute zum Geburtstag. Du hättest wirklich nicht kommen brauchen, das ist viel zu gefährlich. Ich bin selbst gekommen, weil ich dich ein bisschen enttäuschen muss. Das Geschenk, von dem du mir neulich nachts erzählt hast, das kannst du leider nicht haben. Oh, ach so. Ich habe mich noch mal erkundigt, es gibt leider wirklich keine Möglichkeit. Das geht nicht. Wally, mir ist klar geworden, ich habe das noch von früher. Ich brauche das gar nicht geschenkt bekommen. Ich kann das einfach weiter benutzen. Ich dachte, das sei kaputt. Das geht nicht mehr. Mach das nicht. Die Minute ist um. Gleich. Ich will so nicht leben. Ich weiß, es ist scheiße. Ich weiß, es nervt, aber es ist wenigstens sicher. Wally, es tut mir leid. Claire? Nein. Nein. Alles Gute zum Geburtstag. Auch von meiner Seite. Und jetzt möchte ich Sie bitten, zurückzutreten. Danke, dass du zu meinem Geburtstag gekommen bist.
Sie haben Sektor 690012 jetzt verlassen. Herzlich willkommen in Sektor 540012. Dieser Sektor hat Sicherheitsstufe D. Versammlungsfreiheit bis 8 Personen. Zivile Gerichte. Keine Sperrstunde. Bevölkerungsdichte 0,5 Einwohner pro Quadratkilometer. Herzlich willkommen in einem unserer sicheren Waldsektoren. Kannst du es auch noch vor ein paar hundert Leuten? Klar, damit immer. In echt? Im 18. Jahrhundert? Klar. Ich kann es auch allein machen. Was soll das? Ein Konzert vor Publikum? Du spinnst. Und, wie findest du es? Eine Offenbarung. Mama hat auch so eine. Hast du in letzter Zeit mal was von ihr gehört? Ewig nichts. Ist doch gar nicht so schlecht, oder? Ja, großartig. Die nahe Verwandtschaft zur Masturbation ist bisher noch niemandem aufgefallen. Warum bist du so konservativ? Ich habe am Institut gekündigt. Was? Bist du verrückt? Nein, ich bin konservativ. Musik aus. Okay, wir machen's. Aber dann spielen wir das Stück, das man nur zu zweit spielen kann. Ich habe auch schon eine Idee, wer uns helfen kann. Ich kenne 2, die hacken. Hacken die staatlich oder Guerilla? Ja, früher wahrscheinlich Guerilla und jetzt so richtig fett staatlich. Wie, du kennst staatlich anerkannte Hacker und hast mir nie davon erzählt? Bastard. Wir haben sogar schon eine Location. Kennst du das alte Schwimmbad? Du hast sie ja nicht mehr alle. Ich liebe dich auch. Hilfst du uns, oder? Dass ich hacke, heißt nicht, dass ich dir beim Selbstmord helfe. Sprichst du mit Ada oder soll ich? Ada halten wir da raus. Das gibt's doch gar nicht bei dir mit Ada Maximus. Schau mal, meine Schwester hat das hier bei einem Anschlagsopfer gefunden. Das Konzert war vorgestern. Jemand hat ein Konzert veranstaltet. Oder sowas ähnliches, wir wissen es nicht genau. Aber auf jeden Fall waren Menschen da, viele, und es war live. Jemand macht sowas? Okay, also mal rein hypothetisch. Das Wichtigste wäre, dass es keine Nachricht oder Notiz zum Netz darüber gibt. Nichts in digitaler Form. Nada.
Also, wer macht sowas? Hallo. Ich suche... Ja, das sind wir. Aurel ist schon oben bei Maximus. Ich habe recherchiert. Du hast über Täterprofile promoviert. Mhm. Also, wer macht den Terror? Wer ist das? Das lässt sich so zwischen Tür und Angel nicht in 2 Worten sagen. Ich dachte, du hast darüber promoviert. Oh, okay. Also, wer macht den Terror? Jeder. Grundsätzlich ist jeder dazu in der Lage, wenn die Bedingungen schlecht genug sind. Es hat viel mit Beziehung zu tun. Hat man als Kind Anerkennung und Rücksicht erfahren? Hat man gelernt, Rücksicht zu nehmen? Neben der Bindungsfähigkeit spielen aber auch die Lebensumstände eine große Rolle. Perspektivlosigkeit ist ein großer Motor, ganz klar. Daneben gibt es aber auch Faktoren in der Persönlichkeit, die paroxysmale Persönlichkeit, also Menschen mit mehr Wut. Das ist der Terror. Sorry, ich wollte dich nicht überfallen. Ich war bloß neugierig. Komm, wir gehen rein. Diese 3 Kameras und die Drohnen, die ich hier Bravo, Charlie, Delta und Echo genannt habe, übermitteln Signale, die wir jetzt seit 1,5 Stunden aufnehmen. Bis zum D-Day haben wir in jedem Fall genug Footage, um keinen Verdacht zu erregen. Zu unserer eigenen Überprüfung habe ich das Kamerasystem im Schwimmbad gehackt. Das ist zwar schon veraltet, aber diese körnige Qualität ist ja auch mal ganz schön zur Abwechslung. Das deckt den Innenbereich ab und wir können sehen, ob es euch gut geht. Für den Außenbereich hat Maximus eine Drohne vor Ort, die immer an uns sendet. Maximus, zur Interferenzvorrichtung willst du was sagen oder soll ich weitermachen? Mach du weiter. Ich höre zu. Gut. Also, wir haben natürlich ein Tonproblem. Ihr werdet nicht gerade leise sein. Und wenn wir nichts tun, wird es jede Menge Mikrofone geben, die euch mitschneiden. Wir kommen da nicht einwandfrei ran. Wir können nur etwas drüberlegen, das lauter ist als ihr. Maximus hat sich ein Interferenzsystem ausgedacht, das eine Gegenmusik spielen wird, die wir direkt in den Übertragungsapparat einspeisen. Das heißt, wir hier vor dem Rechner hören von eurem Konzert nichts außer dieser Gegenmusik. Wieso macht ihr das für uns? Weil wir es können. Weil wir nur ein Disziplinarverfahren bekommen, wenn es schief geht. Oder wenn es klappt, das Euro-Verdienstkreuz. Hot shit. Wolltet ihr nicht noch eine Gegenmusik raussuchen? Klar. Komm, Aurel, wir gehen runter. Ich suche was aus, du hast kein Mitspracherecht und es wird hässlich. Whisky? Gerne. Sie auch. Er auch. Was? Er hat noch eine Rede über Mundstücke gehalten. Dann hat er sich Kopfhörer aufgesetzt und ist nach einer Weile eingeschlafen. Ich mag sie. Spielt sie auch Trompete? Ja, aber er war wohl schon früh viel besser als sie. Ist er a big star? Ja, ich glaube, er ist wirklich a big star. Hätten wir das gewusst. Warum steht diese Familie nur immer bei uns ein? Das muss an deinem Duft liegen. Bin ich auf Sie eingeschlafen? Gott, Entschuldigung, das ist mir noch nicht passiert. Ich schlafe nur anders ein. Ich habe sogar meistens Probleme mit dem Einschlafen. Oh, verrückt. Haben wir so viel getrunken? Entschuldigt, ich will euch nicht länger stören. Ist Aurel schon zu Hause? Er ist auf dem Sofa unten eingeschlafen. Was? Oh Gott. Oh Gott. Ich hole ihn, ja? Entschuldigt, ihr müsst ja völlig verwahrlosten Eindruck von uns haben. Claire. Schlaf gut. Gute Nacht. Gute Nacht. Danke für heute.
Es kann sein, dass wir militärisch eingreifen. Ich will Trompete üben. Wir laden heute die ersten Leute ein. Obwohl wir militärisch eingreifen. Dann gibt's hier doch nur noch Soldaten und Ausnahmezustand. Gerade deshalb. Und wenn einer plaudert? Dann fliegen wir in die Luft. Sag's mir nochmal. Nur absolut analog. Du trägst die Verantwortung dafür, dass es niemandem zu Ohren kommt, der uns schaden könnte. Du kannst es live erleben. Vielleicht kommt auch gar keiner. Ja, vielleicht kommt auch keiner. I want to show you something. Auriel übt. Dann komm du alleine mit, schnell. Das ist live. Wo ist das? Wir testen gerade beides. Die Drohnenübertragungsblockade und das Interferenzsystem. Der gechillt? Ja. Warte mal. Great, hat geklappt. Keine Nudel im Wind zu sehen. Und was wir gesehen haben? Das war unsere eigene Drohne, Drohne Alpha. Die sendet mit einer 99,7%igen Wahrscheinlichkeit nur an uns. Und? Wie war ich? Alles gecheckt. Hat geklappt. Maximus. Bleibst du zum Essen, Claire? Ja, ich bleibe. Ist das kein Problem für euch? Willst du hier? Ja. Alles klar.
Super, danke fürs Mitnehmen. Gerne. Und ich spiele übrigens bald ein Live-Konzert. Nee, das gibt's nicht mehr. Ja, wenn du willst. Krass. Ja. Ich spiele und meine Schwester spielt. Krass. Und was macht man da mit seiner Jacke? Die brauchst du nicht mehr. Es ist live. Krass. Krass, echt? Ja, keine masturbatorische Liveness-Jacke mehr. Krass. Masturbatorisch? Was spielt ihr eigentlich für Musik? Ich spiele Trompete und meine Schwester Electronics. Ah, ist ja auch egal. Ey, ich komme auf jeden Fall. Krass. Ja. Aber bitte wirklich nur an Leute deines absoluten Vertrauens. Ja, Du bist mit dafür verantwortlich, dass da keine Bombe hochgeht. ja, krass. Ja. Okay. Okay. Wir sehen uns da. Ja. Mach's gut. Krass. Pour Madame. Ist das deine? Das ist ihre, ja? Erkennst du daran, dass sie ein gebogenes Mundstück spielt? Wieso gebogen? Weil eigentlich alle ein gebogenes Mundstück spielen müssten, um gerade zu spielen. Außer meinem kleinen Bruder. Er findet es cooler, nach unten zu spielen. So wie Miles. Weil nur Pussys ein gebogenes Mundstück spielen. Pussys, er hat Pussys gesagt. Wolltet ihr uns noch was vorspielen? Hm. Das Stück, das man nur zu zweit spielen kann? Mhm. 2 Trompeten. Wieso kann man das nur zu zweit spielen? Wegen der Dissonanzen. Das wird unser Finale. Danke, dass du dabei bist. Ohne dich würde ich jetzt allein im Sendesaal stehen. Hast du Angst? Ja. Und du? Ich auch. Wenn sie davon erfährt? Wir sind kurz davor, militärisch einzugreifen. Ich glaube, sie hat wirklich Besseres zu tun, als zu überprüfen, ob ihre 2 Kinder ein illegales Live-Konzert spielen. Okay. Ich passe auf dich auf. Und du passt auf mich auf. Mama ist da. Das kann nicht sein. Wo denn?
Da hinten. Nein, warte. Da sind so viele. Sie ist nicht da. Fuck, nein, das ist die Einsatzleiterin von dem Anschlag neulich. Siehst du. Woher weiß die, dass wir hier sind? Wir müssen abbrechen. Ich weiß nicht, wer alles hier ist. Claire. Woher weiß die, dass wir hier sind? Wir müssen das abbrechen. Ich weiß nicht, wer alles hier ist. Claire, wir können das nicht abbrechen. Draußen sind 300 Leute in einem Raum. Wir spielen jetzt. Aurel? Ich kann nicht. So, die Tür ist zu. Wir fangen an. Claire braucht bitte noch ein Glas Wasser. Jetzt? Wir brauchen bitte ein Glas Wasser, bevor es losgehen kann. Scheiße, sind das viele. Maximus, die müssen anfahren. Die müssen jetzt da raus. Ich gehe schon mal vor. Kannst du gleich nachkommen? Guten Abend. Schön, dass ihr alle da seid. Ihr habt eure Liveness-Jacken zu Hause gelassen, denn was heute Abend hier passiert, ist live. Filmt bitte nichts, das ist ja klar. Mein Team und ich haben auch sichergestellt, dass keine Aufnahmen nach draußen gelangen. Wir sind hier sicher. Keiner weiß, dass wir da sind, außer vielleicht ihrer Frau. Oder ihrer Geliebten, vorausgesetzt, sie erzählen einer von beiden die Wahrheit. Entschuldigung, das war ein sexistischer Scherz. Ja, so viele Menschen auf einem Haufen machen mich anscheinend ein bisschen nervös. Zeit, Musik zu machen. An den Electronics heute Abend meine Schwester Claire. Ich spiele Trompete. Und wir fangen jetzt an.
Hey, ich hab das so vermisst. Ich auch. Machen wir das nochmal? Ich bring dich jetzt erstmal nach Hause ins Bett. Claire, du warst toll. Aurel, du warst toll. Die haben dich alle geliebt. Ich liebe sie auch alle. Lass uns jetzt den Ball flach halten und morgen in Ruhe nachdenken, okay? Oh Gott. Er schläft. Völlig erledigt. Komm her, wir sind noch wach. Hast du's mitbekommen? Im Norden geht's echt rund. Oh nein. Aurel? Aurel anrufen.
Aurel? Jetzt zur Sicherheitslage der Sektoren. Am frühen Nachmittag kam es im Sektor 540014 erneut zu einem Anschlag mit mehreren Toten und Verletzten. Die Sicherheitsstufe B des Sektors wurde auf Sicherheitsstufe A erhöht. Die genaueren Umstände des Vorfalls sind noch ungeklärt. Auch über die Hintergründe zur Tat ist bislang nichts bekannt. Die Einsatzkräfte vor Ort haben mehrere Leichenwagen angefordert. Zur Zahl der Überlebenden gibt es bislang keine Auskunft. Ich hätte mir denken können, dass du dir Sorgen machst. Wieso bist du dir sicher, dass es ihm gut geht? Bitte glaub mir einfach. Er ist in Sicherheit und es geht ihm gut. Maximus, so geht das nicht. Zeig es mir. Ich weiß, dass du dich überall reinhacken kannst, verletzt von mir aus seine Privatsphäre. Ich bin immerhin seine Schwester und ich habe 5 Stunden in Todesangst um ihn verbracht. Du wirst sauer sein. Nicht auf dich. Ich verspreche es dir. Zeig mir bitte, wo er ist. Claire. Es reicht. Zeig es mir. Wieso kann er das einfach so? Der macht es einfach. Wo ist das? Claire. Wir spielen jetzt nicht das Klärspiel, sondern du sagst mir sofort, wo das ist. Ach, das ist in einem alten Gewächshaus. Drumherum ist nichts. Wir haben es kontrolliert. Es ist absolut sicher. Du musst da nicht hinfahren. Hey. Maximus, hallo. Sind sie noch da drin? Die kommen sicher gleich. Ja, da ist nichts. Die kommen sicher gleich, die sind sicher gleich da. Claire, was ist denn mit dir los? Ach so. Ich dachte, das sei klar. Für uns ist das alles möglich. Ada und ich hatten auch mal was mit Aurel. Was? Und das sagt ihr mir nicht? Ihr schlaft erst mit meinem Bruder und dann mit mir? Claire, es war wunderschön mit dir. Du hast diese überraschende Kraft. Versteckst du dich hier draußen? Was machst du hier? Aurel hat ein Konzert gespielt. Ich weiß, gestern habt ihr was zusammen gemacht. Wie früher.
Ja, wir haben das Stück gespielt, Dass man nur zu zweit spielen kann, ich weiß. Man konnte aber gar nichts hören. Eure Hacker sind gut. Unsere Hacker sind die Besten. Ich will noch schnell Aurel gratulieren, dann muss ich wieder los. Hallo Mama. Das ist Ada. Ja, ist das schön. Du hättest Nein gesagt. Was? Wieso? Das war meine Idee. Jetzt sag mal bitte was. Mann, es war sicher. Ada und Maximus haben doch alles abgesichert. Ich will mich doch nicht umbringen. Ich hab das so vermisst. Mann, Spielen von Menschen, das ist so geil. Das hätte ich ohne dich nicht wiederentdeckt. Danke. Erinnerst du dich an den Tag hier auf der Bimmelbahn? Ja, klar. Ich weiß noch, ich durfte so viele Runden fahren, ich habe nur noch gekotzt am Ende. Wir haben am Abend vorher zum ersten Mal das Stück gespielt, das man nur zu zweit spielen kann. Ja, stimmt. Gott, mir war so übel. Am Abend hat dann noch dieser Agent angerufen, ne? Das war nicht am gleichen Abend. Doch, na klar. Ich hab doch nur gekotzt. Mein erster Vertrag lief nur am Kotzen. Das war auf jeden Fall am selben Abend. Jetzt immer noch wegen vorhin? Komm, wir gehen nach Hause. Und wenn mich einer erschossen hätte, ja, dann wäre ich halt erschossen worden. Es tut so krass gut wieder. Aber es war sicher. Ada und Maximus haben alles abgesichert. Es war auch fast niemand da. Ah, ja? Ja, Mama war da. Die entwickeln übrigens ein neues Programm. Es wird nur analog kommuniziert, fast so wie Ada und Maximus es sich ausgedacht haben. Jedenfalls, mit diesem neuen Programm kann ich wahrscheinlich wieder Konzerte spielen. Wahrscheinlich schon diesen Winter. Ich werde Erste.
Komm doch noch mit rein. Ada würde dich gerne sehen. Ich bin schuld. Sie hasst Beerdigungen und sie hält es nicht aus mit mehr als 3 Menschen an einem Fleck. Ich habe ihn umgebracht. Claire, bitte komm noch mit rein. Hörst du mir zu? Claire, du hattest die Idee mit den Konzerten. Das hat ihn glücklich gemacht. Vielleicht auch übermütig. Das heißt aber nicht, dass du schuld daran bist, dass er da gestürzt ist. Ich muss jetzt nach Hause. Wir sind für dich da, Claire. Was hast du getan? Mama. Das war kein Unfall. Nein. Das war kein Unfall. Warst du deshalb im Haus? Nein, ich habe mir Aurels Mundstück geholt. Das mit den Live-Konzerten, das war deine Idee. Ich hab's vermisst. Du? Dass Aurel das vermisst hat, das glaube ich, aber du? Du musst ins Ausland. Du gehst irgendwo in den Osten, wo dich niemand kennt. Das geht nicht. Was geht nicht? Da werde ich umgebracht. Ich sorge dafür, dass das nicht passiert.
Ich sorge auch dafür, dass du wieder so eine Arbeit findest. Irgend sowas Psychologisches, wo du Menschen wieder fit machst. Und das ist alles? Du lässt mich gehen? Du hast überlebt. Ich will, dass es wieder besser wird auf der Welt. So wie du, Mama. Mama! Jetzt weißt du, wer ich bin! Ich bin der Terror, Mama! Dann machen wir das Zeichen bitte. Ja. Weiter.